Eine 5-Zimmer-Maisonette-Wohnung ist hier zu vermieten. Sie befindet sich in Kassel-Brasselsberg. Das Objekt wurde 1968 erbaut und wird über eine Zentralheizung beheizt. Die Wohnung verfügt über einen Balkon, eine Einbauküche sowie einen Parkplatz. Bei einer Wohnfläche von ca. 170 Quadratmetern beläuft sich die Gesamtmiete dieser Maisonette-Wohnung auf 1.360 €. Wohntraumimmobilien steht Ihnen gerne für Fragen zur Verfügung.